Farfalle, Girandole, Spirelli, Rigatoni, Farfalle, Girandole, Radiatore, Garganelli. Ich habe die ganze Palette drauf. Du hast Weiter vorne aufs wechseln. R vom Radiator geschnitten, hä? Ja. Versuch doch mal so zu Früher. schneiden, dass du Radia und aufs Tore. Tore gehst. Radiatore, Tore, Gar... Postproduktion heisst, man hat Aufnahmen fertig gemacht und dann fängt man an, aus den verschiedenen Varianten, die man aufgenommen hat, von einer Szene, auswählen. Das ist der allererste Schritt. Wenn man das gemacht hat, ist der nächste Schritt, man tut Geräusche dazu. Brot streichen, essen, Tässchen schäben, Türen. Boom, fertig. Ja. Kannst auch später. Und dann tut man den Mix machen von so einer Szene. Das heißt, man schaut, dass alle Geräusche verträglich laut sind, dass zum Beispiel so ein Tässchen, wenn man es absetzt, nicht wahnsinnig laut ist. Okay, das haben wir schon mal reingeholt. Dass sie nicht laut genug, aber auch nicht zu laut ist. So. Also das ist der Mix und dann ist das Ding fertig. Eine Schürze. Mach ich. SRF 1 Morgendialog. Mit Willst du mal das Ganze reinhöckeln, oder? Nein, ich wollte Oder? gerne das nochmal hören, was du gemacht Was wir hast. gemacht haben, okay. Ja. Ganze Palette drauf. Papst, das sind auch Hat nicht so ausgesehen. Aber danke fürs Kompliment, mein Sohn. Spaghetti sind mega fein. Ja. Sie wachsen einem ans Herz, man kennt sie sehr genau. Man hat natürlich auch eine gewisse Vorstellung, was sie sollen und was sie nicht sollen, wo man sie gern hört, wie man sie nicht so gern hört. Ja, also da achte ich dann schon drauf, dass etwas nicht zu schrill wird oder dass etwas nicht zu bös wird. Es gibt natürlich manchmal so Szenen, wo der Paps sich ärgert oder der Timo sich ärgert. Und wenn man da nicht drauf aufpasst, verliert man plötzlich, dass die zwei einander gern haben. Dann sind sie nur noch böse miteinander. Und das ist mir wichtig, dass man eigentlich immer rausgespürt, dass die einander gern haben. Ja, genau, tu das. Ja, machen die Papst. Jetzt Boing. geht der. Kochen nach den Jetzt. fünf Elementen mit Orsolin. Zack, da. Oder? Ja, du musst eigentlich vorher gehen. Wir müssen ein bisschen aufpassen, dass wir uns nicht verspielen irgendwo. Es gibt so viele Möglichkeiten, die man kann da auf dem wunderbaren Pult realisieren. Und ja. Irgendwann muss man sagen, so, jetzt ist genug gespielt. Jetzt tun wir sagen, das ist fertig. Passt das. Timo Wär gescheiter im Nest geblieben. Und Paps. Dankeschön.